Wusstest du, dass Schnarchen auch was mit der Atmung zu tun haben könnte? Und zwar meine ich jetzt nicht, dass irgendwie das Gaumensegel nicht richtig funktioniert oder was dir die Ärzte erzählen, sondern dass du einfach chronisch hyperventilierst. Beschäftig dich mit der Buteyko-Methode, dann wirst du wahrscheinlich nie wieder schnarchen. Bei mir war es so, ich habe immer wieder geschnarcht und seitdem ich Buteyko mache, ist das Schnarchen komplett weg.